Hallo, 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 meine Lieben! Ich habe ja diesmal was ganz was Interessantes Neues für euch. Ich bin echt gespannt, was ihr dazu sagt. Und dieses Mal muss ich gestehen, hoffe ich, dass ihr ganz viel dazu schreibt und eure Meinung dazu sagt, weil ich finde, das ist richtig cool geworden. Mal sehen, ob ihr das auch so seht. Und jetzt hört euch das mal an. Das Licht mit Mut und Töpferm Herz. Draco im Schatten, verloren und verwirrt. Doch zwischen ihnen liegt eine Femme tief. Eine Liebe, die das Schicksal niemals verbirgt. Zwischen Licht und Schatten, wie Sterne in der Nacht. Harry und Draco, eine verbotene Pracht. In ihren Augen sieht man das Feuer als Sonnen. Eine Liebe, die nicht sein darf. Und doch ist, wie sie sind. Und doch ist, wie sie sind. In dieser Welt aus Dunkelheit und Schatten bist du der Glanz, der mich am Leben hält. Unser Herz schlag im selben Tag, trotzend dem Sturm, der uns bedroht und quält. Du warst der Feind, den ich einst verabscheute. Doch plötzlich fand ich die Ferne in deiner Nähe. Unser Liebe ist stärker als alles anderes andere. Wir kämpfen gemeinsam, wir beide gegen jede Gefahr. Unendliche Verbundenheit, unsere Liebe strahlt. Blühend wie eine Hose, die niemals verweckt. Harry und Draco, wir trotzen den Schicksal. Ein Duett der Liebe, das Trotzen. Es war ein Lied, der mein Herz berührte. Eine Haufe von Magie, der Dunkelheit entführte. Gehen ins Nächste, zieh sich an. So sagt man doch. Harry und Draco entfachten eine Flamme, die niemand ahnte. Entfachte und feigte. Es ist egal, was sie sagen. Wir lassen uns nicht trennen. Unsere Liebe, sie wird ewig brennen. Verborgene Gefühle, tiefer als der Ozean. Draco, mein Schicksal, du bist meine Obsession. Die Mauern der Vorteile stürzen ein, wenn wir zusammen sind. Die Mauern der Vorteile stürzen ein, wenn wir zusammen sind. Und, was sagt ihr?